Oh, der Andreas Thiel hat einen kleinen Unfall gehabt, darum keine Ansage, aber ich kann mich auch gut selber vorstellen. Ich bin Lara Stoll, ich bin eine Slam-Poetin, das heisst, ich kann Text schreiben und die vortragen. Sie sind heute mein Testpublikum, ich habe 2 Texte dabei und die habe ich wirklich noch nie gemacht voran. Und ja, jetzt schauen wir mal, wie das so läuft. Ich verbringe die schönsten Stunden mit dir, wenn du schläfst. Du tust es nicht oft, aber wenn du es tust, dann liebe ich es zuzuhören. Ja, ich mag es, wenn du schnarchst. Schon immer mochte ich es, wenn sich die Atemwege blockieren und das erschlaffte Gaumensegel und das Halszäpfchen im Sog der Atemluft flattern und die tollsten Geräusche entstehen. Schnarchen ist das Ehrlichste auf der Welt. Früher übernachtete ich absichtlich immer in den gemischten Zimmern der Jugendherbergen. Ich erkundigte mich, wo die dicksten und schwerfälligsten Männer untergebracht sind, um mittendrin zu sein. Meist traf ich meine auserlesenen Zimmergenossen dann schon früher, um sie abzufüllen. Damit es dann später in der Nacht auch richtig laut wird. Whisky ist am besten gut für die Stimme. Dann ging man zu Bett und ganz hibbelig vor Vorfreude kuschelte ich mich in das obere Bett. Dort hat man den besseren Soundeffekt und sperrte meine Ohren auf. Wie sehr genoss ich diese orchestralischen Konzerte jeweils. Aber dann lernte ich dich kennen. Während alle anderen eben doch nur Süßholzraspler sind, bist du der Meister, ein Balkenraspler. Keinen anderen Mann brauchte ich mehr, denn dir könnte ich wochenlang zuhören. Mit der Dramaturgie eines perfekten Stücks baut sich dein nächtliches Solo auf. Erst ganz zaghaft erhebst du deinen Atem, der immer etwas lauter wird. Das erinnert mich an meine Kindheit, wenn wir das Gummiboot aufgeblasen haben. Dann ein scheues Crescendo und ein leichtes Knattern dazu. Mal durch die Nase. Und mal durch den Mund. Wunderschön, wie ein sterbendes Walross. Dann noch mehr Crescendo, dazwischen Forte, Piano und Sforzatos. Dann fühle ich mich, als ob ich von deinen lieblich krochsenden Klängen weggetragen werde, in eine riesige Nase im Universum. Und ich schaukle in ihr, während sich die Nasenflügel im Takt blähen. Und dann kommt mein Lieblingsteil, Forte mit ganz gezielten kleinen Pausen und Staccati. Das ist Musik in meinen Ohren. Denn jetzt sehe ich dich, mein Holzfäller. Wir beide sind nun in dieser gigantischen Nase und deine Motorsäge läuft heiß. Du sägst dermaßen, ja, du rodest den ganzen elenden Wald mit deiner Nase ab. Und ja, jetzt den Regenwald, du machst sie alle nieder, alle Mahagonis und Teakhölzer. Ja, und jetzt noch den fetten Baobabbaum. 10 Meter Durchmesser, kein Problem für dich. Nieder mit dem gigantischen Affenbrotbaum. Und dann Decrescendo. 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 Wir kehren langsam zurück. Wir schweben von der gigantischen Nase im Universum und dem Holzmassaker zurück in unsere Betten. Und du drehst dich ganz langsam auf die Seite und verstummst. Und ich höre nur noch deinen leisen Atem und dann umarme ich dich und dreh dich ganz vorsichtig wieder auf den Rücken.